Also genauer gesagt hat Tim meinem Tourette-Syndrom diesen Namen gegeben. Es ist vor ca. 4 Jahren so aus dem Spaß heraus entstanden, dass mein Tourette-Syndrom Gisela genannt wurde. Also es ist eigentlich nur, es ist ein Witz, also es ist nur ein Spaß. Eine Person oder ein Charakter ist da nicht dahinter. Hallo ihr Lieben, schön, dass ihr wieder da seid. Ich bin's Angelina und wie ihr wisst, mache ich momentan ein Praktikum bei den Dreharbeiten vom Das Zockerhaus. Heute haben die Jungs vom Zockerhaus ganz besondere Gäste, und zwar Tim und Jan vom Kanal Gewitter im Kopf. Hallo. Auf ihrem Kanal Hi. berichten die zwei Freunde von Jans Leben mit dem Tourette-Syndrom. Genau, ich bin sehr, sehr gespannt und freue mich sehr, dass ihr heute hier seid. Wir freuen uns auch. Ja, cool, sehr cool. Schön, Ja, dass danke ihr hier für die seid. Einladung. Ich habe ein paar Fragen für euch und ich denke, ich werde die beiden jetzt mal für euch ein bisschen ausquetschen. Fangen wir erstmal ganz easy peasy an. Wie geht's denn euch heute so? Gut. Oh ja, heute ganz gut. Heute ist gut. Heute ist es nicht zu warm für Jan. Ja, genau. Jetzt die letzten beiden Tage war es ja recht warm. Das gefällt mir gar nicht so gut. Echt nicht? Bist du eher so ein Wintermensch? Absolut, ja. Echt, ich bin voll der Sommermensch. Ja, ich also, auch. Die meisten Leute. Also, Du bist auch wirklich cool. der Erste, den ich kennenlerne, der Winter lieber mag. Aber ist cool. Bei mir auch. Ihr habt die Jungs ja heute einen Tag lang in ihrem Leben im Zockerhaus begleitet. Wie hat es euch denn gefallen? Ich finde es so schön, muss ich Ich sagen. finde es ganz interessant, mal so unter die Kulissen blicken zu können, wie Ja. alles aufgebaut ist. Und auch vorhin bei den ganzen Aktivitäten, wie zum Beispiel dem Fechten dabei zu sein. Das ist echt ziemlich cool, das mal so live mit zu erleben. Vor allem das Fechten war spannend, ne? Das stimmt. Müssen wir auch mal gegeneinander machen. Boah, warum haben wir das noch nicht gemacht? Das wäre mal eine Idee auf jeden Safe. Fall. Sogar Boah, das würde ich mir auch Corona-konform. angucken. Ja. Das wäre bestimmt sehr cool, ja. Ja. Ja, ich finde es auch immer sehr, sehr spannend, weil auch hinter der Kamera passiert so viel, worüber man sich gar nicht bewusst ist. Ja, das stimmt. Ja, und deshalb bin ich richtig froh, hier sein zu dürfen, weil man so viel mitkriegt. Richtig cool. Okay, wir sind ja hier im Zockerhaus, also kommt die berechtigte Frage, seid ihr selbst auch Gamer oder zockt ihr eher nicht so? Also ich bin überhaupt kein Gamer. Okay, ich auch nicht. Ja, doch, ich zock schon, aber nicht mehr so viel wie früher. Okay, cool. Und was zockst du dann so für Spiele, so welche Richtung? Ja, so eine Zeit lang habe ich auch gerne mal so ein Lebenssimulator-Spiel gespielt. Sehr extrem. Aber heute zocke ich so tatsächlich gar nichts mehr. Oder halt auf so einer Mini-Konsole, die man so mit der Hand halten konnte, cool. als ich kleiner war. Aber ich bin wirklich so überhaupt kein Zocker. Ich habe auch tatsächlich keine Konsole bei mir zu Hause. Und keinerlei Spiele auf dem Laptop Auf dem Handy? auch nicht. Sehr cool. Ja. Und jetzt wollte ich dich noch fragen, wenn du jetzt früher gezockt hast, wie war es denn dann mit dem Tourette-Syndrom zu zocken? Gibt es da irgendwelche Unterschiede oder so? Also da das Tourette-Syndrom früher sehr, sehr schwach bei mir ausgeprägt war, gab es da überhaupt keine Unterschiede. Wenn man einer Tätigkeit nachgeht, bei der man konzentriert ist, dann ist das ja sowieso immer der Effekt, dass die Ticks sich stark zurückhalten. Ah, okay, das wusste ich auch nicht. Finger weg! Ich darf mal wohl was gucken. Du kannst auch gerne welche essen. Ich weiß nicht, ob die bis morgen leer werden. Ah ja, gleich. Ich stelle zwar noch Fragen, ich will jetzt nicht anfangen zu essen. Du hast ja deinem Tourette-Syndrom einen Namen gegeben. Wie kam das denn? Also genauer gesagt hat Tim meinem Tourette-Syndrom diesen Namen gegeben. Es ist vor ca. 4 Jahren so aus dem Spaß heraus entstanden, dass mein Tourette-Syndrom Gisela genannt wurde. Also es ist eigentlich nur, es ist ein Witz, also es ist nur ein Spaß. Eine Person oder ein Charakter ist da nicht dahinter. Daher entsteht leider häufig auch so diese Fehlinformation, dass ich eine gespaltene Persönlichkeit hätte, was aber natürlich nicht der Fall ist. So, und wann tritt Gisela oder wann kommt Gisela am liebsten so zu Besuch? Gibt es da irgendwelche Situationen? Ich finde bei Aufregung sehr stark, sei es jetzt im positiven oder Findest du? negativen Sinne, ja. Krass, okay. Und sonst zum Beispiel, wenn ich auf die Polizei treffe, ja halt so äußere, es gibt gewisse Wörter oder Geräusche, die mich triggern, also beziehungsweise die Ticks auslösen. Wann findest du denn, kommen diese am stärksten raus? In neuen Situationen, ja gut, das kann dann natürlich auch im Zusammenhang mit Aufregung einhergehen, ne? Also Vorfreude meine ich so zum Beispiel auch. Das Ah, wäre ja, ja, sowas. klar, ja. Oder am Flughafen, am Bahnhof. Was ist denn da schon so passiert? Haut mal ein paar Beispiele raus. Also am Flughafen ist schon mal ein Flugzeug gestartet und ich saß drin. Ach was. Ja, also so in Bezug auf Zwischenfälle, ich bin vor etwa 3 Jahren mal von Düsseldorf nach Irland geflogen und ich rufe immer vorher bei den Flughäfen an und sage so, was Sache ist mit mir, dass da schon mal Ticks rauskommen könnten, die halt Worte enthalten, die man am Flughafen nicht rufen sollte. Da habe ich mal am Flughafen in Birmingham meinen Rucksack geworfen und dabei Allahu Akbar gerufen.
Das kam ihm schlecht an, aber ich konnte zum Glück die Weiterreise nach Irland antreten. Ah, cool. Ich war eigentlich schon darauf eingestellt, dass vielleicht die Polizei jetzt auf mich draufspringt. Manche Leute haben ein bisschen sehr panisch geguckt, aber es ist zum Glück nicht weiter viel passiert. Ach übrigens, nicht nur alle Informationen rund um die WGs, sondern auch rund um das Zockerhaus findet ihr in der ZDF-Mediathek, in der TV-App und im Kika Player. Und ab dem 6.9. von Montag bis Donnerstag um 19.25 Uhr laufen auch alle Folgen vom Zockerhaus auf Kika, also unbedingt einschalten und jetzt geht's weiter. Wie schafft man es denn, die verbalen Ticks, die so ein bisschen unter der Gürtellinie sind, nicht so persönlich zu nehmen? Also ich weiß ja, dass es nicht Jans Gedanken sind, die er da ausspricht und dass es nur das Tourette-Syndrom ist und dass er nicht denkt, was er gerade sagt. Von dem her, es ist krankheitsbedingt und er kann ja nichts dafür. Deswegen wäre es Unrecht, das zu ernst zu nehmen, was er mir an den Kopf wirft. Ja, finde ich auch sehr wichtig, dass das alle wissen, weil es ist ja nicht er, es ist ja die Krankheit. So. Jetzt wird's wieder unseriös. Lass dich nicht ablenken. Das ist gar nicht so einfach. Alltag. Also Bei uns den ja. Tick mag ich sehr gerne, aber gibt es irgendeinen Tick, den ihr besonders gerne mag? Den zum Beispiel. Das ist so mein Favorite momentan. Jetzt hör mal auf, Mann. Jetzt war gut. Jetzt hör mal auf, Mann. Aber straf nicht so rum, das Fernsehen kommt gleich. Okay. Ja, man hat immer sehr viel Spaß, ne? Es ist nie langweilig, wenn man irgendwo unterwegs ist. Ach, irgendwas passiert die ganze Zeit, Ja. ja. Glaube ich, sehr cool. Dann wird es wirklich nicht langweilig, das ist ein großer Vorteil. Ja, Andauernd neue Geschichten, die passieren, kleinere bis größere Zwischenfälle. Also, Dann haut mal eine Geschichte raus. ich habe mit dem Kopf rumgewackelt und dann bin ich aus Versehen, habe ich meine Stirn in den Bildschirm vom Laptop geschlagen und war dann Riss drin. Nein, aua. Also Aua hat sie sich gar nicht gemacht, aber es war halt ärgerlich, weil der hatte ich gerade seit 4 Wochen, dann war das Ding kaputt. Oh, shit. Aber war Garantie drauf? War Garantie drauf oder nicht? Also ich weiß nicht, ob das so ist, ja, ist da noch Garantie drauf, wenn ich mein Gesicht reinschlage? Also ich habe es einfach so gemacht, ich habe einen neuen gekauft. Ja, okay. Also du bist ja schon ein besonderer Mensch, also du fällst ja in der Umgebung schon auf und deshalb interessiert es mich sehr, wie gehst du selbst damit um und wie gehen auch die Menschen in deinem Umfeld damit um? Ja, also wenn man auffällige Ticks hat, sticht das schon aus der Masse heraus, weil es auffällig ist und das ja auch eher eine Seltenheit ist. Die Leute gehen damit sehr, sehr unterschiedlich um. Manche reagieren verschreckt, manche ablehnend, häufig aber auch sehr, sehr interessiert. Oder manche reagieren da auch so, wie ich es am besten finde, eigentlich unvoreingenommen. Also die reagieren da so auf mich wie auf alle anderen Leute. Und was empfiehlst Du kannst schon sprechen, du musst nur an dich glauben. Danke. Oha, das war was Nettes. Krass. Strichliste Nummer 5. Hast du irgendeine Empfehlung, wie andere Menschen am besten mit deinem Tourette-Syndrom umgehen sollten? Ja, und zwar fände ich es am besten, wenn sie auf mich so reagieren wie auf alle anderen Leute. Gut, die Ticks sind natürlich ein Unterschied, also etwas, was mich sozusagen etwas von anderen Leuten abgrenzt. Und da schlage ich vor, diese dann, wenn sie in der Öffentlichkeit auftreten und, sage ich mal, du läufst zum Beispiel draußen an einer fremden Person vorbei, die Tourette hat, die Ticks einfach zu ignorieren, egal wie sie sich äußern. Vielen, vielen Dank, dass ihr euch die Zeit für mich genommen habt. Sehr, sehr gern. Danke Gerne. schön, dass du die Zeit für uns genommen Ja, hast. sehr gerne. Ich fand es mega interessant. Es hat mir sehr, sehr viel Spaß gemacht. Und wenn ihr das Video auch gut fandet, dann liked doch gerne, abonniert den Kanal und aktiviert die Glocke. Es würde mich sehr freuen. Und bis dahin wünsche ich euch eine gute Zeit. Bis zum nächsten Mal. Tschüssi! Tschüss! Tschüssi. Und bitte. Gibt es hier eigentlich eine kompetente Person am Set? Upsi. Ja, Kakamaus.